Es ist ihr Tag. Wir treffen Jenny Elvers bei der Premiere zu ihrem neuen Film Abschussfahrt in München. In dem spielt die 43-Jährige zwar nur eine kleine Nebenrolle, Grund zur Freude gibt es aber trotzdem. Also erstmal habe ich heute Geburtstag. Dazu wäre ich dann noch gekühlt. Mir geht es einfach gut. Ich bin glücklich, ich bin gesund, uns geht es allen prima und ich bin sehr viel am Arbeiten. Ich drehe jetzt seit über einem Monat schon in Frankfurt am Taunus-Krimi. Andere Rolle als jetzt hier bei Abschussfahrt. Hier spiele ich ja wirklich nur eine ganz kleine Gastrolle und im Moment arbeite ich sehr viel und es macht Spaß. Ja, und dem nicht genug ist Jenny heute auch nicht allein unterwegs. Lebensgefährte Steffen von der Beek begleitet sie. Der wartet während den Interviews auch schon ganz stolz auf seine Jenny. Bei den beiden stimmt gerade alles. Gemeinsam mit ihrem Sohn Paul leben sie auf Marbella. Ja, da wohnen wir, natürlich. Mein Sohn geht da zur Schule und wir leben da, das ist unser fester Wohnsitz. Aber ich bin auch wirklich gerne und oft in Deutschland. Wo ist Paul heute? Jetzt ist er zu Hause, wir haben gerade noch miteinander telefoniert und morgen früh wieder in der Schule natürlich. Aber er ist wirklich, meine Schwiegermama ist da mit ihrem Mann und eine gute Freundin ist da. Also der ist gut, wird gut betüdelt, wie man in Hamburg sagt. Na, wer so glücklich über das eigene Kind ist, denkt vielleicht auch über erneuten Nachwuchs nach. Bereits im Dezember 2013 war Jenny schwanger mit einem Kind von Steffen. Anfang Januar 2014 verlor sie das Baby dann aber in der 11. Schwangerschaftswoche. Eine Tragödie, die nicht spurlos an ihr vorüberging. Und dennoch ist das Thema Nachwuchs für Jenny nicht abgehakt. 43 bin ich heute geworden. Die Uhr tickt, aber ich höre sie noch nicht so ganz. Was kommt, das kommt, sagen wir es mal so. Wäre es nicht abgeneigt? Nein. Zu wünschen wäre es der hübschen Blondine auf jeden Fall. Aber auch wenn es mit dem Baby nicht klappt, Jenny scheint ihr großes Glück bereits gefunden zu haben.